Musik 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 Was ist er von uns gekommen, als wie ein Panzerdrache um das Scheitern zu gehen? Mein Zwar, gretig in Kaut, verspiegelt in Klimb von der Ehr, die heute machtig in Warrwass. Es hat die Lüfte vor das Land, der machtige König verborgen in sein Pleis. Verspiegelt in Blut als Rede, um mein Leben zu lassen, auf der Nutzag um meine Zware Wappenrüstung zu tragen und die Broosheit von mein Herz zu vergrünen. Ich bied auf mein Zwar, ich vertraue mein Leben zu an diese Wappenrüstung. Ich hoffe, siehltes auf ein Morgen, die er in Schien nooit kommt, und fantasierd, dass mein Name, jaren und jaren nachdem ich weg bin, erinnert wird. Ich bin der Mann in der Wappenrüstung. Niemand soll niemals verliefd werden, ob er die Idee von mir ist. Mein glanzende Panzer, meine verheilde Hande, die bereikende Bewegungen von mein Zwar, die Ringen in meinen Ohren, die Gelm auf mein Hoofd, meine diepe Gedanken, die rote Kappe, das aristokratische Gesicht. Ich muss wissen, liebe und bekäuerliche Dame, dass ich, unter meinem Panzer, ein hartlichem und ein zacht hart verheil. Das Herz von mir klopft für euch, aber ihr solltet euch nicht wissen, dass ich dafür habe gekozen, um euch mein bedaarde und bereikende Bild zu tunen. Ich bin auch Angst, aber ihr solltet euch nur den Mut sehen. Ich bin der Mann in der Wappenrüstung und ich baue, dass ich nur lichtfüttig und frei kann laufen, so wie ihr tut, reisen in die Welt, naief suchen nach meinen. Ich suche nicht mehr, weil ich sehe es allein euch. Ich bin der Mann in der Wappenrüstung, die elke Tag wieder mit hart streit, während mein Zwergheit in Stücken breit. Aber ihr liefde für mich sehr zu hart, und ich baue, dass ich mein von der Wappenrüstung kann und tun, und von uns auch können hauden, so als auch von mir hauden. Diğer es ist, in der Wappenrüstung Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020